Hi, sehr gegrüßt, liebe Freunde. Hier spricht MD Vegan und heute werde ich meine viel gelobte Kokosnuss öffnen und ich zeige euch wie. Kokosnuss ist wirklich eine tolle Frucht, ja, eine meiner Lieblingsfrüchte, muss ich wirklich sagen. Sie hat auch eine spirituelle Bedeutung. Sie steht für das Ego in der vedischen Philosophie. Die Yogis sagen, die Kokosnuss muss zerschlagen werden. Einen großen Yogameister gesehen, wie er rauskam aus seinem Häuschen. Wir standen da alle und haben uns unterhalten. Da hat er so eine Kokosnuss genommen, das hat sich so hoch aufgereckt, der ist ganz kleiner Mann, und hat die auf den Boden geschleudert, sodass sie in 1000 Teile zerschlagen wurde. Und wir konnten rumlaufen und durften natürlich die kleinen Stücke auflesen und essen. Das steht für die Zerschlagung des Ego. Unsere westliche Yogameisterin, Yogini Kaiji, hingegen sagt, das ist die traditionelle indische Sichtweise, das Ego zu zerschlagen. Aber in Wirklichkeit ist es so, dass wir ohne das Ego überhaupt nicht leben könnten. Das Ego, das Ahamkara, ist unsere Instanz, mit der wir in der Welt handeln. Der Sitz des Ego ist hier und sagt, hier, das bin ich, und nicht hier, das bin ich, sondern hier. Das ist also auch das Symbol für die Kokosnuss, das Ego, das man nicht sozusagen zerschlagen muss, sondern dass man in Einklang mit dem höheren Selbst bringen sollte. Das ist das Ziel des Yoga. Eine andere Sichtweise, auch zwar plausibel, und ich finde sie sehr interessant. Aber heute zeige ich euch, wie diese Kokosnuss zu öffnen ist. Und zwar mit sehr einfachen Mitteln. Ich habe nur einen Hammer dabei, einen schönen Haushaltshammer. Ich kann auch die Rückseite eines großen Messers nehmen, das geht auch. Und hier, ihr hört schon, das klingt da drin, das ist die Flüssigkeit, die leckere, süße Flüssigkeit. Da erzähle ich gleich noch was drüber. Aber jetzt zeige ich euch, wie ich es öffne. Und es ist sehr einfach. Man braucht gar nicht viel Kraft dafür. In der einen Hand, die linke Hand bei mir, die ich nicht mehr brauche, wie soll ich es ausdrücken? Bewege ich die Kokosnuss im Kreis herum. So, ja. Und in der anderen Hand halte ich den Hammer und klopfe jetzt so mit dieser Stärke immer im Kreis herum auf die dickste Stelle der Kokosnuss. Ich merke schon was. Ihr werdet es gleich hören. Da. Die ist aber hartnäckig. Normalerweise geht es schneller. Immer wieder zu gucken. Naja. Aha, jetzt gibt sie nach. Da habt ihr es gehört. Es klingt schon stumpfer. Jetzt kommt ein Riss. Da, ganz stumpf. Gehört? Jetzt ist sie auf. Ich mache den Riss noch ein bisschen größer. Da ist er. Und jetzt fließt schon das Wasser aus der Kokosnuss in meine Schale, die habe ich drunter gestellt. Jetzt öffnet die Kokosnuss. So. So sieht sie von innen aus. Ach, perfekt. Wundervoll. 2 schöne Hälften habe ich jetzt. Und das Wasser habe ich hier. Das zeige ich euch zuerst. Das ist hier drin. Und da ist ein bisschen von der Schale von der Kokosnuss. Die braunen Pünktchen sind da drin. Und um diese sauber zu machen, gieße ich die einfach durch ein kleines Sieb in eine andere Schale. Und schon habe ich diese köstliche Kokosnussmilch. Ein bisschen braune ist sie noch. Ich könnte ein feineres Sieb nehmen. Nun ja, das stört mich nicht sehr. Nehmt halt ein feineres Sieb. Das ist die Kokosnussmilch, die so wertvoll ist. Und die Kokosnussmilch, die ist so wertvoll, dass man sie in der Medizin verwenden kann, um das Blutplasma zu ersetzen des Menschen. Es hat den gleichen Gehalt wie das Blutplasma. Und wenn kein Blutplasma da ist, wenn jemand zu viel Blut verloren hat oder so, dann nimmt man dafür Kokosnusswasser. Ja, so toll ist das, so wertvoll ist das. Es passt genau zu uns. Und es braucht ja auch 9 Monate lang das Wasser, um von der Pflanze
durch den ganzen Baum hindurch, die Palme hindurch, in die Kokosnuss reinzukommen. 9 Monate ist die Kokosnuss gereift, hat sich mit Wasser angefüllt, bis wir es genießen können. Und diese Kokosnuss jetzt hier könnte ich zum Beispiel essen zum Frühstück in der Hälfte, perfekt für mich, indem ich ein Messer nehme. Es muss ja so ein Messer sein, das ziemlich stabil ist. Ja? Also ein einfaches Messer tut nichts, ein älteres, das sehr stabil ist. Mit dem Messer schneide ich einfach ein kleines Dreieck hier rein, wie ihr seht. Ich mache es mal ein bisschen, dass ihr es sehen könnt. Nur so ein kleines Dreieck. Bisschen. So. Und jetzt gehe ich mit der Klinge zwischen die Schale und das Dreieck und zack, kommt das Dreieck heraus. Da habt ihr es. Ein Biss ist das, ein Kokosnushäppchen. Tja, das schmeckt köstlich und ist sehr gesund, hat so viele Nährstoffe. Da könnte ich viel darüber erzählen. Ich verwende Kokosnuss ja in vielen Rezepten. Eins meiner Lieblingszutaten, wie gesagt, auch für Smoothies, für Sahne, bis zur Sahne, wie gesagt, bis zur Geschlagssahne. Ich mache euch das alles vor in den nächsten Videos und das genieße ich als erstes. Dieses köstliche Plasma. Also vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal und wenn ihr meinen Kanal abonnieren wollt, kriegt ihr jeden Tag ein neues Rezept. Bis dann.